Frühlingsglocken. Schneeglöckchen tut läuten. Was hat das zu bedeuten? Ei, gar ein lustig Ding. Der Frühling heut geboren ward, Ein Kind der allerschönsten Art. Zwar liegt es noch im weißen Bett, Doch spielt es schon so wundernett. Drum kommt, ihr Vögel, Aus dem Süd und bringet neue Lieder mit. Ihr Quellen all, er wacht im Tal. Was soll das lange zaudern? Sollt mit dem Kinde plaudern. Maiglöckchen tut läuten. Was hat das zu bedeuten? Frühling ist Bräutigam, Macht Hochzeit mit der Erde heut, Mit großer Pracht und Festlichkeit. Wohl auf denn, Nelk und Tulipan, Und schwenkt die bunte Hochzeitfahn. Du, Ros und Lilie, Schmückt euch fein, Brautjungfern sollt ihr heute sein, Schmetterling soll bunt und flink Durch den Hochzeitreigen führen, Vögel musizieren. Blauglöckchen tut läuten. Was hat das zu bedeuten? Ach, das ist gar zu schlimm. Heut Nacht der Frühling scheiden muss. Drum bringt man ihm den Abschiedsgruß. Glühwürmchen ziehen mit Lichtherrn hell. Es rauscht der Wald. Es klagt der Quell. Dazwischen singt mit süßem Schall aus jedem Busch Die Nachtigall Und wird ihr Lied Sobald nicht müht. Ist auch der Frühling schon so ferne? Sie hatten ihn alle so gerne. Ich bin alle so schöne. Untertitelung des ZDF, 2020